Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit erhob Jesus seine Augen zum Himmel und betete: Vater, ich habe deinen Namen den Menschen offenbart, die du mir aus der Welt gegeben hast. Heiliger Vater, bewahre sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast, damit sie eins sind, wie wir. Solange ich bei ihnen war, bewahrte ich sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast. Und ich habe sie behütet, und keiner von ihnen ging verloren, außer dem Sohn des Verderbens, damit sich die Schrift erfüllt. Aber jetzt gehe ich zu dir, doch dies rede ich noch in der Welt, damit sie meine Freude in Fülle in sich haben. Und die Welt, ich habe ihnen dein Wort gegeben, und die Welt hat sie gehasst, weil sie nicht von der Welt sind, wie auch ich nicht von der Welt bin. Ich bitte nicht, dass du sie aus der Welt nimmst, sondern dass du sie vor dem Bösen bewahrst. Sie sind nicht von der Welt, wie auch ich nicht von der Welt bin. Heilige sie in der Wahrheit. Dein Wort ist Wahrheit. Wie du mich in die Welt gesandt hast, so habe auch ich sie in die Welt gesandt. Und ich heilige mich für sie, damit auch sie in der Wahrheit geheiligt sind. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, die Kirche ist berufen, die Sendung unseres Herrn Jesus Christus weiterzuführen. Das ist entscheidend für jeden einzelnen Gläubigen. Mit welcher Grundhaltung nehme ich am Glaubensgeschehen der Kirche teil? Gehe ich mit einer Konsumhaltung heran, dass ich sage, naja, wenn mir das nicht entspricht, gehe ich wieder, oder naja, bei dem paar, was da in die Kirche gegangen, da gehe ich gleich wieder heim, weil das heißt ja nichts. Und so weiter. Ich will, dass mir etwas geboten wird, das mich religiös, spirituell anspricht. Und genau hier beginnt schon das Problem. Wir sind nicht deshalb hier, weil uns etwas anspricht. Wir sind hier, weil wir vom Herrn berufen sind, gesendet sind, beauftragt sind, weil es unsere heilige Verpflichtung ist, sein heiliger Ruf, und weil wir die Autorität dessen, der uns ruft, kennen. Wir werden alle Getauften einmal uns rechtfertigen müssen, wie wir mit dem Ruf des Herrn umgegangen sind. Für viele ist Glaube mehr oder weniger eine religiöse Freizeitbeschäftigung. Das sich heute noch ausgeht neben Arbeit, Familie, Hobby, Feuerwehr, Musikverein oder sonst wo. Vielleicht schafft man es ja hier und da in die Messe, aber wenn ich im Urlaub bin, dann zünde ich eher Kerzen an und bete am Vater unser. Also bin ich eher ein gläubiger Mensch. Das wird einmal zu wenig sein. Und das ist auch kein tragfähiges Element der Kirche. Die Tragfähigkeit der Kirche entsteht im Innersten,
in der Seele, indem ich dem Herrn begegne. Jesus selbst sagt, so wie ich in dir bin, wie wir eins sind, so sollen sie eins sein. Bewahre sie in deinem Namen. Das heißt, im Namen des Vaters sein, in seiner heiligen Gegenwart. Von der durchdrungen sein, dieser Gegenwart gewahr werden. Hier ist sozusagen der Kern, der mich verpflichtet, der mir da auch das Bewusstsein schenkt, dass ich verpflichtet bin. Und aus dieser Einheit mit dem Herrn im Namen des Vaters sein, kommt dann die Sendung. Der Vater sendet uns, so wie er den Sohn gesandt hat. Weil wir mit Jesus eins sind, weil er für uns der Weg, die Wahrheit und das Leben ist. Deshalb nehmen wir Anteil an seiner Sendung. Jeder in der Weise, wie der Heilige Geist es ihm zeigt. Es geht nur darum, dass das Leben des Geistes in uns lebt. Dann wird es auch fruchtbar sein. Und sehr bald werden wir den Widerstand der Welt erleben, dass in uns ein ganz anderes Gesetz lebt als das der Welt. Und Jesus selbst sagt, und die Welt hat sie gehasst, weil sie nicht von der Welt sind, wie auch ich nicht von der Welt bin. Wenn wir diesen Hass der Welt nicht spüren, dann stimmt mit uns etwas nicht. Und dann ist die Kirche nicht klar genug in ihrer Ausdrucksweise. Deshalb ist es wichtig, sich zu heiligen, immer wieder in diesen Kern zurückzukehren. Jesus sagt, heilige sie in der Wahrheit. Dein Wort ist Wahrheit. Wie du mich in die Welt gesandt hast, so habe auch ich sie in die Welt gesandt. Und ich heilige mich für sie, damit auch sie in der Wahrheit geheiligt sind. Damit spricht Jesus, er sagt ja diese Worte vor seinem Kreuzestod und seiner Kreuzigung. So ist auch unser Sühneleiden die Heiligung für andere. So gibt es nichts in unserem Leben, keine Faser unserer Seele, die nicht vom Herrn beansprucht werden kann und gebraucht wird. Stellen wir uns ihm ganz zur Verfügung. Sagen wir, Herr, ich weiß überhaupt nichts. Ich weiß nicht, was ich soll und wie ich sollte. Aber ich bin für dich bereit. Ich möchte dir nichts vorenthalten. Ich gehöre ganz dir. Aber sende mir deinen Heiligen Geist, dass ich das tun kann, was du willst und so, wie du es willst. Bitten wir die Gottesmutter, die Braut des Heiligen Geistes. Amen. Vergelt's Gott.